Servus Donald, wenn America first is, ja dann sind wir aber Förster. Wir in Bayern haben ein großes Vorbild. Crazy Donald hat uns imponiert. Respekt vor dem Arbeitstempo des neuen Präsidenten. Mit billigen Parolen ganz nach oben. Multikulti ist tot. Hier wird auch mit starker Hand regiert. Wir halten Bayern sauber, da staunt die blöde Kuh. Wir geben niemals Ruhe, die Superbum der CSU. Unsere Checker geben gern den Kurs an. Obergrenzdebil ist unser Ding. Wir gehen gern in braunen Sümpfen fischen. Das ist bayerische Politik. Und wir lieben unsere Kanzlerin. Wir haben die besten Freunde. Und jetzt kommst auch noch du. Servus. Willkommen alter Spitzbub bei der Super-CSU. Are you ready, Wurm?